Bayern, Land der Lebensfreude, Land der Gastfreundschaft. Wohl nirgends auf der Welt sind Kultur und Genuss, Leib und Seele so eins miteinander wie hier, in der Heimat des Bieres. Bayerisches Bier ist einzig in der Welt. Seine Vielfalt, seine Qualität und seine Tradition sind einmalig. Auch wenn es nicht die Bayern waren, die aus Brot den ersten bierartigen Trunk brauten, sondern die Sumerer und Ägypter, so führt die Spur zum Ursprung der deutschen Braukunst doch nach Bayern. Untertitelung des ZDF für funk, 2017